Gartenweg Heute Morgen ging ich durch den Vaterwald, es war sein Gartenweg. Nicht gleich ich ihm in seiner Kraft Gestalt, doch seiner Art ins Grün zu sehen und seiner Weiß den Mund zu spitzen und nach getanem Werk, bei mir nur Zeilen jäten, noch eine Weile untätig auf einer Bank zu sitzen, wie ein Taugenichts. Die Zeilen, die er murmelnd aus dem Versbauch hob, hat er vor Jahrzehnten schon verschlungen, nun stiegen sie gereinigt aus den Seelenschichten. Ich indessen lese mehr, um zu sichten, was schon geschrieben steht, Neues zu ersinnen, aus alten Fäden anderes Garn zu spinnen, Poet-Latein. Wie mein Vater geh ich heim, zu Stuhl, zu Tisch. Doch misch ich neu des Spieles Karten, er legte fröhlich los am Wasserbecken und am Ofenloch. Ich, verdrießlicher, muß länger warten und werde dafür selten reich belohnt. Ist dies die Wurzel, die im Sohne wohnt, ist's die Wehmut, Mutter her? Ihre Tränen mildern mir den Blick und schicken mich ein Stück den Kinderpfad, das Küchenlied zurück, bis hin ins Eichendorf, da beider Wiege stand, bewegt von einem leisen Lied, das sie sogleich verloren. Nun sprudelt manches vor. Ich bin der verlehmte Schwamm und bin der krumme Stamm, der in den Blättern rauscht. Dünner meine Arme, dick der Bauch, wenn auch, heut ging ich durch den Vaterwald. Es war sein Gartenweg. Ich saß mit spitzen Mund und hab gelauscht. Gartenweg Schon der Titel lässt einen sich wie in einem Gedicht von Robert Frost fühlen. Tatsächlich erinnert es auch insgesamt in Ton und Inhalt an den großen amerikanischen Dichter. Dieser Gartenweg, wohl der eines Kleingartens, ist Ausgangspunkt einer Erinnerung an den Vater. Heute Morgen ging ich durch den Vaterwald. Es war sein Gartenweg. Der Sprecher empfindet sich als eine Art Mischung aus Nachahmung des Vaters und gleichzeitig dessen Gast im benachbarten Wald, dem Vaterwald, wie er ihn nennt, weil er ihn sich gar nicht ohne Bezug auf den Vater denken kann. Nicht gleich ich ihm in seiner Kraft Gestalt, doch seine Art ins Grün zu sehen und seiner Weiß den Mund zu spitzen und nachgetanem Werk, bei mir nur Zeilen jäten, noch eine Weile untätig auf einer Bank zu sitzen wie ein Taugenichts. Bemerkenswert die Reime quer zu den Versenden. Vielleicht macht auch das den Robert-Frost-Ton, obwohl Frost konventionell reimte. Mit diesen Binnenreimen erhält man eine solche Flexibilität, mit der sonst ein englischsprachiger Dichter schon wegen der Kürze der englischen Wörter im Vorteil ist. Gartenarbeit war wohl eine väterliche Passion, dem der Dichter sein Zeilen jäten mit einem »Nur« gegenüberstellt. Die typische Sohnerfahrung. Man erkennt in gewissen Äußerlichkeiten und Eigenschaften den eigenen Vater in sich wieder, wodurch das Leben, das man führt, sich fundamental von dessen unterscheidet, mit dem man sich aber doch vergleicht. Die Zeilen, die er murmelnd aus dem Versbauch hob, hat er vor Jahrzehnten schon verschlungen, nun stiegen sie gereinigt aus den Seelenschichten. Trug der Vater einen Schatz an Lyrik auswendig mit sich? Es deckt sich mit der Erfahrung, daß gelernte Gedichte für einen ihre Bedeutung mit den Jahren verändern oder zumindest bedeutsamer werden. Ich indessen lese mir, um zu sichten, was schon geschrieben steht, Neues zu ersinnen, aus alten Fäden, anderes gern zu spinnen, Poetlatein. Ein sachlicher Vergleich, was den Umgang mit Literatur betrifft. Der Vater war ganz der aufnehmende Leser, und wenn er für sich Gedichte sprach, dann mehr, um sie zu hören, als sie zu sprechen. Der Sohn ist Profi. Er will wissen, was die anderen so machen und handwerklichen Gewinde rausziehen. Das Tun des Vaters war in der Erinnerung des Sohnes immer unbeschwert. Er selbst kämpft mit dem üblichen Schriftsteller los. Das Warten auf und das Kämpfen um Inspiration. Das Tun des Vaters war immer mit etwas verbunden, auf das er reagieren konnte. Der Sohn dagegen sitzt zunächst immer vor leerem Papier. Aber Zufriedenheit mit dem eigenen Werk ist reicher Lohn. Ist dies die Wurzel, die im Sohne wohnt, ist's die Wehmut, Mutter her, ihre Tränen mildern mit dem Blick und schicken mich ein Stück den Kinderpfad, das Küchenlied, zurück bis hin ins Eichendorf, dabei der Wiegestand bewegt von einem leisen Lied, das sie sogleich verloren. Nun geht der Weg zurück in die Vergangenheit sogar noch über Erinnerung hinaus, in eine Ahnung von Herkunft. Vorsichtig wird als Frage formuliert, ob eine Heimat, die die Eltern, Umsiedler aus Ostpreußen, schon früh verloren haben, den Sohn noch prägen kann. Nun sprudelt manches vor. Ich bin der verlähmte Schwamm. Als verlähmter Schwamm hat man Erde, Herkunft in sich aufgenommen. Und bin der krumme Stamm, der in den Blättern rauscht. Ein Wortspiel? Die rauschenden Blätter sind nicht nur die der Bäume, sondern auch die aus Papier, die der schon etwas betagte Dichter der krumme Stamm zum Klingen bringt. Dünner meine Arme, dick der Bauch, wenn auch. Erstens war der Vater wohl körperlich mehr tätig und zweitens wird man nicht jünger. Heute ging ich durch den Vaterwald, es war sein Gartenweg. Ich saß mit spitzen Mund und hab gelauscht. Noch mal die Erinnerung an die väterliche Körpersprache, die er an sich wahrnimmt. Das Ergebnis des Lauschens ist wohl das vorliegende Gedicht. Erinnerung an die Erinnerung an die Erinnerung an die R这里 Vielen Dank. Vielen Dank. Vielen Dank. Vielen Dank.